Bam! Bam, kleines Lagerfeuer, großes Lagerfeuer. Warte, die können zuerst fetzen. Weg von da. Weg! Scheiße! Ich hab solche Wichser! Und hau nicht den Lagerfeuer-Piraten rein! Doch, warte mal. Wichserkinder! Schau, jetzt ist das Feuer hier. Ja genau, deswegen haut auch keine Piraten rein. So, ist das weiter schön. Ja, es verteilt sich. Ja, einer brennt nur. Gerade jetzt. Man macht das nicht beim Pass auf, der fliegt. Was fliegt? Das war eine Funke. Mein Rucksack muss weg. Ja, du stehst mit dem Feuer, geh weg da. Ja, wie Grali, macht das jetzt noch ein Tommy, Conny Keine Ahnung. und Das weißt du. ich. Die Mannschaft zünden erst später. Magst du noch? Komm, guck mal an, ob wie das Feuer jetzt geht. Machst du noch, Bo? Ich bin davor geschaut, verdammt nochmal! Dreht dagegen, dann geht's schneller. Magst du noch? Komm. Ja, magst du auch. Guck so. Guck so. Ja, wegen die hieß es. Nein, wegen mich. Wenn ihr sagt Ja, dran. du hast die